Es war einmal ein König und seine Tochter, also eine Prinzessin. Sie wohnten zusammen in einem großen Schloss. Das Schloss stand in einem herrlichen Park. In dem Park gab es seltene Vögel und unbekannte Bäume. Vom Schlossturm sah man riesige Wälder, dahinter weite Felder und eine ganze Menge Wasser, Teiche, Flüsse und sogar ein halbes Meer. Im Walde duftete frisches Holz, auf den Feldern drehten sich die Sonnenblumen und auf dem Wasser kräuselten sich allerhand Wellen. Wenn die Holzfäller ihr Ho, Ho, Ho riefen, antworteten ihnen die Bauern Oh, Ho, Ho, Ho. Und manchmal machten auch die Fischer mit Jo, Jo, Jo. So war das in diesem Lande. Sehr freundlich, sehr gemütlich, wie im Märchen. Und so war auch der König. Sehr freundlich, sehr gemütlich. Aber die Prinzessin, tja, die war ganz anders. Nämlich so. Ich will nicht heiraten, ich will nicht heiraten, ich will nicht heiraten, ich will nicht. Bleib doch stehen, Prinzessin. Ich will nicht stehen bleiben und ich will nicht heiraten. Aber ich will doch nur das Beste für dich. Ich will doch nur das Beste für dich. Ich will nicht stehen bleiben und ich will nicht heiraten und ich will nicht das Beste für mich. Bitte, stell doch die schöne Vase an ihren Platz zurück. Nein, die will ich auf den Boden werfen. So, da liegt sie jetzt, weil ich es so gewollt habe. Und was sage ich deinen Freiern? Werf sie hinaus, jag sie davon, aber bestell ihnen noch einen schönen Gruß von mir. Sie sind mir zu dünn und zu dick, zu schön und zu hässlich, zu stark und zu schwach, zu dumm und zu klug. Sie hängen mir alle zum Halse heraus. Und dann besorge mir neue Freier, weil es mir Spaß macht, sie auszulachen, ihnen eine Nase zu drehen und an der Locke zu ziehen. Was war das, Töchterchen? Dein Lieblingsritter. Er ist mir die Treppe hinuntergefallen. Jetzt ist er ganz verbogen. Der König war ganz außer Atem. So ging das nun schon lange Zeit. Es musste etwas geschehen und schnell, sonst würde das Schloss bald nur noch ein Trümmerhaufen sein. Er öffnete das Fenster, vor dem er gerade zufällig stand, und rief laut ins Land hinein. Liebe Leute, hört euren König. Meine Tochter will heiraten. Das war natürlich geschwindelt. Aber was sollte der König machen? Er konnte ja nicht zugeben, dass die Tochter nicht auf den König hört. Was würden die Untertanen denn von ihm halten? Sagt es den Edlen und den Baronen, den Grafen und Herzögen und vergesst mir auch die Fürsten und die Könige nicht. Sie alle sind herzlich eingeladen am Dienstag nächster Woche hier am Hofe zu erscheinen und lobt mir auch die Schönheit meiner Tochter, dass sie in Scharen kommen. Die Leute hatten ihren König verstanden. Und weil sie wussten, dass die Prinzessin sehr, sehr schön war, schmückten sie sie auf ihre Art noch mehr. Selbst die Gassenjungen in den Städten machten mit. Sie pfiffen durch die Zähne.
Schick ist sie, unsere Landestochter, schick, schick. Pech, dass wir noch nicht in dem Alter sind, sonst würde sie uns keiner wegnehmen. Gibt es ein besseres Lob? Was kann man noch sagen? Die Besten der halben Welt machten sich auf den Weg. Zu Pferde kamen die Edlen und die Barone. Und wie sie dahergeritten kamen. In den feinsten Kutschen fuhren die Grafen und Herzöge. Und die Kutscher knallten mit ihren Peitschen, dass es eine Lust war. Die Fürsten kamen mit buntem Gefolge und einer Musik, dass die Leute hinterher tanzten. Aber als erster hatte sich ein König auf den Weg gemacht. Denn er wanderte gern und brauchte seine Zeit, um ans Ziel zu kommen. Ja, er war ein Träumer. Meine Herren, ich grüße Sie auf das Herzlichste. Ich hoffe, ihr hattet einen guten Ritt, eine gute Fahrt oder Überfahrt, eine gute Nacht, habt wohl gespeist und seid auch sonst in bester Stimmung, denn heute wird sich meine Tochter unter euch ihren Gemahl suchen. Haltet euch bereit, gleich wird sie vor euch erscheinen. Da bin ich. Nun, mein Herr Vater, es kann losgehen. Habt ihr wieder ein paar Dumme gefunden, die mich unbedingt heiraten wollen? Dann fangen wir an, ich habe es eilig. Wer ist der Erste? Vortreten. Sagt euren Spruch auf, ich warte. Ist sie nicht schön? Herr Edler von Weinreich, tretet vor. Wie mein Name sagt, ich bin reich an edlem Wein. Ich hörte von eurer Schönheit und biete euch ein fröhliches Leben an meiner Seite. Meine Knechte laden im Hofe gerade 100 Fässer des herrlichsten Weines in eures Vaters Keller. Ist es roter Wein? Ja. Roter ist dabei. Ah, man sieht's euch an. Packt euch und euren Wein nur wieder ein. Auch und tröstet euch mit einem Fass, denn Fass gehört zu Fass und nicht zu mir. Ach, rollt nur nach Hause, Herr Weinfass. Oh, ich bin empört. Da war nicht zu laut. Och, Tom, was tust du? Ich roll ein Fass zum Schloss heraus. Habt Mut, Baron von Acker, und keine Sorge. Ihr seid gewiss kein Fass, so schlank, wie ihr gewachsen seid. Nun wohl, mein Herr von Acker, was habt ihr mir zu bieten? Ich höre, lausche und was höre ich? Ich nenne reiche Äcker mein eigen. Berühmt bin ich für meine Rüben. Wie war die Ernte dieses Jahr, mein Herr? Die Ernte war überreichlich, Prinzessin. Warum seht ihr denn so verhungert aus? Oder seid ihr etwa geizig, mein Herr von Rübenacker? Nur Acker. Ohne Rüben. Ich hörte doch, ihr wäret berühmt für eure Rüben und jetzt habt ihr keine. Doch, doch, Kartoffeln auch und Hafer und... Ich bin verwirrt. Ich gehe. Soll ich euch nicht begleiten? Nein, nein, bitte nicht. Ich bin schon nicht mehr da. Ach, schnell ist er, der Herr Baron. Was hat er nur? Oh, du hast ihn schwer beleidigt, Tochter. Ich bitte dich, sei zu dem nächsten Freier etwas netter. Es ist ein Graf. Sagt mir, Herr Graf, seid ihr schon lange ein Graf? Ich wurde schon als Graf geboren. Deshalb seid ihr so klein geblieben.
Wäret ihr als Kind geboren, dann hättet ihr noch wachsen können. Ich bitte euch, Prinzessin. Ich danke euch, Herr Graf. Ihr müsst nicht weinen. Sucht euch ein anderes Spielzeug aus. Hoppe, hoppe, Reiter! Hoppe, hoppe, das macht doch Spaß! Hoppe, hoppe, raus! Die Prinzessin jagte den armen kleinen Grafen durch das halbe Schloss. Die übrig gebliebenen drei Freier mussten warten und der Vater schämte sich sehr. Als nächster war der Herzog an der Reihe. Er war mächtig aufgeregt und übte seine Rede immer wieder, denn er war ein Dichter. Hochverehrte Prinzessin, wie eine Orchidee, die Blume des Urwaldes ist und die herrlichsten Farben in sich vereint. Der Graf ist weg und kommt nie wieder. Alle Schönheit der anderen erhaben. Was murmelt ihr, Herr Herzog? Ich übe meine Rede ein, Prinzessin. Ich bin ein Dichter. Dann fangt nur an. Vergessen. Ich habe die Worte vergessen. Was wollte ich nur sagen? Warum bin ich hier? Ihr wollt mich heiraten. Ihr bittet um meine Hand. Ja. Ich bitte um eure Hand. Da habt ihr sie. Und weiter? Ich weiß es nicht. Dann sprecht mir nach. Ich bin ein Esel. Ich bin ein Esel. Hier ist ein Esel. Hier ist ein Esel, der eine Prinzessin heiraten will. Führt diesen Esel in den Stall. Mein Herr Vater, wenn eure Tochter einen Esel heiraten soll, was seid ihr dann? Still wurde es im großen Saale des Schlosses. Der Herzog wollte vor Scham in den Boden versinken. Der Vater war sehr ergrimmt. Dann wurde er wütend und dann zornig. Er stampfte mit den Füßen auf und brüllte, dass es bis in den letzten Winkel des Landes zu hören war. Das geht zu weit, Tochter. So geht das nicht weiter. Bin ich ein König oder bin ich kein König? Soll ich heiraten oder sollst du heiraten? Ruhe! Zwei Freier sind dir noch geblieben. Tochter, einen von beiden wirst du erwählen. Den Fürsten oder den König, das ist mein letztes Wort. Tretet vor, Fürst, und fürchtet euch nicht. Ich bin bei euch. Ich kenne keine Furcht. Wäre ich sonst Sieger in 100 Schlachten geblieben? Prinzessin, ihr werdet meine Frau. Sieh da, ein Held. Kommt näher, Fürst. Nanu, euch klappern ja alle Glieder. Und ihr quietscht und flirrt, dass man sein eigenes Wort nicht hören kann. Es ist des Kriegers Rüstung, die ihr hört, Prinzessin. Ach, so seid ihr nicht aus Fleisch wie ich. Ihr seid aus Eisen. Das muss ich sein, zum Schrecken meiner Feinde. Und wenn ein kleiner Regen kommt, verrostet ihr. Ich bin aus edlem Stahl. Dann lasst uns zusammen einen Luftsprung machen. Ich nehme euch zum Mann. Bravo, Tochter, ich habe es gewusst. Ach, macht euren Luftsprung in das Eheglück. Ich springe mit vor großer Freude. Wo ist denn nun mein Bräutigam? Jetzt stehe ich da und vor mir liegen Eisenscherben. Ein Haufen Schrott, mein ganzes Glück. Der Fürst ist mir entzweigegangen. Ihr müsst ihn reparieren lassen. Vater, ich hätte ihn zu gern zum Mann gehabt. Das geht ja nun nicht mehr und nicht durch meine Schuld. Er war schon durch und durch verrostet. So ein Pech.